Leute, es ist passiert. Ich hatte mir eigentlich geschworen, nie in sowas reinzugehen. Aber ich war in einem Maid-Café drin. Oh mein Gott. Die Yoko hatte nämlich gefragt, ob wir mal in sowas reingehen wollen. Und ich dachte mir, okay, ich lasse mich entjungfern. Alles klar. Okay, einmal mache ich das mit. Ich war nämlich nie so groß der Fan von dieser Briko-Masche. Weil Briko nennt man das in Japan, wenn die Mädels so, ja, oh, kawaii. und also ihr wisst so, diese Kawaii-Schiene fahren. Und ich bin so, nein, es ist alles so falsch und es ist so cringy und nein, ich will das nicht sehen. Auf jeden Fall, wir sind in das At-Home Maid Café in Akihabara gegangen. Und da wurde ich ein kleines bisschen des Besseren belehrt. Dort fand nämlich eine Cinnamoroll Collaboration statt, beziehungsweise die dürfte jetzt immer noch stattfinden. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, wie lang die dort ist. Ich kann euch mal das Café unten verlinken, dann findet ihr dort nämlich alle nötigen Informationen, die ihr braucht. Das Café ist auch nicht weit von der Station entfernt. Was man vielleicht vorher abwissen muss, man muss quasi eine Tischgebühr zahlen, erstmal ehe man in so ein Maid-Café reingeht. Danach gab es verschiedene Sets, die man auswählen konnte. Man konnte einfach nur das Essen normal bestellen oder für einen Aufpreis ein Foto mit der Maid machen oder ein Spiel mit ihr spielen. Zum Beispiel dieses Doc-Croc-Ding, der Krokodok, falls es jemand kennt. Ja, wo man den Finger reinsteckt und das Viech dann zubeißt, wenn man den falschen Zahn drückt. Oder noch verschiedene andere Sachen. Ja, ich muss sagen, wir kamen dann erstmal dort an. Die Maid hat erstmal angefangen mit uns Englisch zu sprechen. Das war sehr lustig, denn sie hatte dann nicht mehr so diese niedliche Stimme, sondern hat eigentlich relativ normal gesprochen, weil sie sich natürlich angestrengt hat, Englisch zu sprechen. Wir haben ihr dann gesagt, sie kann ruhig ja, Japanisch sprechen, das ist alles okay. Und dann wurde die Stimme zwar niedlicher, aber nicht unangenehm. Das hat mich echt gewundert. Und sie war wirklich sehr nett. Also wir haben auch dann wirklich so ein bisschen Smalltalk gemacht, weil sie dann gefragt hat, woher wir kommen. Und dann kam man raus, dass wir hier wohnen und japanische Ehemänner haben. Und es war, also man hat sich gut mit ihr unterhalten. Es war sehr süß, also es war sehr angenehm. Also ich hätte es nicht gedacht. Neben uns am Tisch saß natürlich die super Riege mit Goldcard und ganz vielen Alben, da die Leute dann natürlich auch, also die Männer, halt schon wahnsinnig viele ja, Maid-Fotos gesammelt hatten. Ja, und ich habe am Anfang meine Karte bekommen. Yeah, Level 1, my princess. Oh yeah. Und ich war eine Ojo-sama. Das war schon irgendwie eine interessante Erfahrung. Es war schon echt witzig und das mit der Karte ist echt süß. Lustigerweise war wohl irgendwie voll der Lucky Day, weil die Yoko meinte, dass es nicht so oft vorkommt. Die Maids haben dann auf einer Bühne getanzt und gesungen. Das Lustige war nur dabei, die ganzen Männer neben uns, die wussten immer genau, wann sie klatschen mussten und kannten wohl auch scheinbar die ganzen Texte und so. Also es war so ein bisschen so, oh mein Gott. Aber ich habe es auch nicht anders erwartet, muss ich sagen. Sehr lustig war es auch zum Beispiel, dass ein Sarariman reinkam, der wohl scheinbar Mittagspause hatte. Also ja, auch Geschäftsmänner verbringen mal ihre Mittagspause im Maid-Café. Yeah! Wir mussten ein bisschen auf unser Essen warten, aber es war wirklich wahnsinnig lecker. Ich muss auch sagen, die Preise waren zwar happig, wie ich es euch mal eingeblendet habe, aber es war echt gut. Also von der Qualität her war es echt lecker. Ich habe mir dann ein Matcha Latte gewünscht und man durfte sich dann aussuchen, was die Maid dann für einen drauf malt. Mit so einem, ja, mit so einer Matcha-Creme. Und ich habe mir Fukumaru gewünscht und oh mein Gott, seht euch diesen Matcha Latte an. Sorry, der hat einfach mal alles weggebasht. Er war einfach so süß und der hat mich einfach komplett überzeugt. So cute. Es war so süß. Oh mein Gott. Ja, dann mussten wir etwas warten, haben dann auch unser Essen bekommen, haben dann gegessen und ja, genau, also die Yoko hatte halt ein Komplettpaket, also auch mit Foto und allem und sie durfte sich dann aussuchen, mit welcher Maid sie auch ein Foto machen möchte. Und das wird auch wahnsinnig süß dann signiert, mit auch so, oh Gott, es gab so viele mögliche Sachen mit Kirby drauf gezeichnet oder Katzen, also es gab echt alles und es war echt total niedlich. Also ich hätte es echt nicht gedacht. Klar, man fühlt sich als Mädchen trotzdem immer noch so ein bisschen fehl am Platz, weil du einfach das Gefühl hast, klar, es ist mehr für Männer ausgerichtet. Aber es war echt mal eine witzige Erfahrung und echt süß. Also, wie gesagt, schaut doch auch mal vorbei. Und wenn ihr auch erstmal so critical damit seid, ja, gebt euch auch mal einen Ruck und schaut es euch mal an.
das Essen hat echt gut geschmeckt, auch wenn es meiner Meinung nach ein bisschen teuer war. Und hey, wer möchte nicht vor seinem Essen Moe, Moe, Kyun machen? Also in diesem Sinne ein Kyun an euch und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann! Woohoo!